Riesenspaß macht es, um jung zu bleiben, beim Reisen. Warum ist Reisen so gut? Beim Reisen werden jedes Mal neue Gehirnzellen, graue Gehirnzellen gebildet, weil es gibt neue Gehirnverknüpfungen. Wenn man neue Menschen kennenlernt, neue Kulturen, neue Sprachen, neues Essen, neue Musik, viele, viele neue Eindrücke. Ja, das heißt ja, wer rastet, der rostet. Wenn man hier rastet, kann man, ja, wie dieses Wrack hinten, vielleicht auch enden. Oder man sagt, man ist tatsächlich jung, dynamisch, man reist und ist dann eher so wie diese Schiffe hier jung und dynamisch unterwegs. Viel Spaß beim Jungbleiben und Reisen.